Hallo? Ja, was ist da los? Gehst du mit mir einkaufen? Na, Idee. Mama braucht das Basket, der Korb. Hallo, Edward, geh hier raus. Nein, schau mal her. Oje, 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 oje. Der will mitgehen. Idi, sei lieb, Idi. Mami kommt ja bald wieder. Okay? Hallo? Ich kann nicht mehr. Komm. Hallo? Oh Gott.